Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von meinem Kanal. In diesem Video meiner Videoreihe geht es um den Anschluss von Hand- und Rauchmeldern und die damit verbundene Kabelverlegungsarbeit. Viel Spaß beim Zuschauen! Das letzte Video endete mit dem Neuanschluss dieses Rauchmelders, damit geht es jetzt weiter. Hier stecke ich die komplette Linie 1 von der Brandmeldezentrale ab. Aus Sicherheitsgründen sollte die Anlage zu jeder Zeit, zu der an ihr gearbeitet wird, stromlos geschaltet sein. Also vor der Arbeit Stecker ziehen. Wie hier gezeigt, verlege ich die neuen Kabel für die Melder im oberen Stockwerk. Währenddessen baue ich die alten Kabel immer weiter ab. Hier ist nun der Austausch der alten Kabel durch die neuen Kabel zu sehen. Jetzt prüfe ich, ob Kurzschlüsse im System vorhanden sind, um eventuelle Fehlermeldungen an der Brandmeldezentrale vorzubeugen. Weiter geht's mit dem Melder vom Anfang des Videos. Hier kommt gleich ein T-Stück hin. Links befindet sich also der gerade gezeigte Rauchmelder, rechts kommt das Kabel von einem Handmelder her und das oberste Kabel ist die Leitung, welche weiter rechts vom Bild wieder geteilt wird und zur Hälfte zur Brandmeldezentrale und zur anderen Hälfte nach oben ins nächste Geschoss führt. Wie eben erwähnt, befindet sich hier die zweite Zweigstelle. Auch hier werden die Kabel abisoliert und passend durch Klemmen verbunden. Nun ist der vorhin erwähnte Handmelder an der Reihe. Hier wird zuallererst das alte Kabel entfernt, um anschließend das neue Kabel anzubringen. Nun kann die Linie 1 wieder angeschlossen und getestet werden. Dafür starte ich die Brandmeldezentrale neu. Diese Fehlermeldung besagt nun, dass ich wohl einen Fehler in der Verkabelung gemacht habe, da nach Melder 2 in Linie 1 eine Unterbrechung herrscht. Diesen Fehler konnte ich aber beheben, indem ich zwei Kabel an einem Rauchmelder im Erdgeschoss getauscht habe.
Diese waren einfach nur vertauscht und haben somit kein Signal weitergeben können. Das war es allerdings auch schon wieder von diesem Video. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Wenn ja, dann könnt ihr mir das auch gerne mit einem Daumen hoch zeigen. Wenn ihr neu auf dem Kanal seid und weitere Videos nicht mehr verpassen wollt, dann abonniert doch jetzt gerne meinen YouTube-Kanal. Vielen Dank fürs Zuschauen und tschüss, bis zum nächsten Mal.